Nach 4 Jahren bekommt der VW Polo wieder ein Facelift und nähert sich seinem großen Bruder, dem Golf, optisch und technisch immer mehr an. Wenn wir den Rundgang vorne beginnen, fallen die LED-Scheinwerfer inklusive Tagfahrlicht auf, die bereits ab der Basisversion dabei sind. Mit den optionalen IQ Light LED-Matrix-Scheinwerfern präsentiert sich der neue Polo mit einem durchgängigen LED-Leuchtenband als verbindendes Element zwischen den Frontscheinwerfern. Die Schürzen wurden neu gestaltet, ebenso die Heckpartie inklusive Stoßfänger und Rückleuchten. Alles in allem wirkt eher kantiger und sportlicher. Nicht nur außen überzeugt der neue Polo mit einem stilvollen Design-Update, auch innen trumpft er mit einem deutlich höheren Serienumfang auf. Schon in der Basisversion ist zum Beispiel das Digital-Cockpit dabei. Das Lenkrad ist in jeder Ausstattungsvariante mit Tasten besetzt und stammt aus dem Golf. Auch eine Klimaanlage und elektrische Spiegel sind ab sofort in jedem Polo zu finden. Bei der Klimaautomatik verschwinden die Knöpfe, an deren Stelle tritt hier eine Touch-Bedieneinheit. Beim Infotainment wandert optional der 9,2 Zoll Touchscreen in den Kleinwagen, ebenso Apple CarPlay und Android Auto. Die Verarbeitung der Materialien macht im ersten Test einen vernünftigen Eindruck. Die Flächen im Innenraum sind teilweise aufgeschäumt, man hat also keinen Plastikeindruck. Zum Facelift haben die Wolfsburger Autobauer die Ausstattungslinien des Polo neu sortiert und angepasst. Künftig wird etwas mehr auf Pakete gesetzt und weniger auf Einzeloptionen. Neben der Basisausstattung gibt es die Linien Life, Style und die R-Line, wie hier in unserem Testauto. Zur umfangreichen Serienausstattung gehören schon beim Grundmodell Features wie der Spurhalteassistent, das Umfeldbeobachtungssystem und Fußgängererkennung. Das Motorenangebot wurde gekürzt, einen Polo mit Dieselmotor wird es nicht mehr geben, den Einstieg bildet weiterhin der 1 Liter Saugmotor mit 80 PS. Darüber rangieren die TSI Turbo-Modelle mit 95 und 110 PS. Der Erdgasmotor bleibt im Programm, leistet wie bisher 90 PS. Topmodell bleibt der Polo GTI mit 207 PS.